Ja, fair. Nein, ich habe wirklich Black Sabbath, Celtic Frost und Big Four sind so, und Motörhead sind so die ersten gewesen, die ich gelost habe. Celtic Frost schon vom Anfang an. Ja, voll. Das ist mega lustig. Der Tom Warrior wohnt bei mir in der Nähe. Ich sehe ihn einmal im Migros und so. Nicht mal fragen, ob er zu unserem Podcast kommt. Oh, 100%, Junge. Ja, ich könnte schon, aber irgendwie habe ich Schiss, dass er, keine Ahnung, mich aufspießt oder so. Ah, sicher nicht. Kopf abreißen, so neben der Ananas. Ja. Er hat schon intensive Aura. Ich habe auch so und einen Podcast sogar mit ihm gelost. Und er ist ziemlich intens. Oh ja, also der würde uns, glaube ich, überfordern. Das können wir dann irgendwann machen. Ich fände es lustig. Ja. Ah, so gut. Nein, die habe ich wirklich hure früh entdeckt, so mit 15 oder so. Krass. Und hure hässig. Welche Songs würdest du sagen, könntest du empfehlen für jemanden, der das vielleicht nicht so viel hört? Celtic Frost jetzt? Mhm. Der absolut beste ist Circle of the Tyrants. Das ist ein Wahnsinnssong. Also, sie nennen es ja Avantgarde Metal, weil es irgendwie seiner Zeit voraus war. Und das trifft auch absolut zu. Die Musik ist zeitlos, was sie machen. Also, den Song kann ich dann hören. Weil ich habe so ein bisschen. Ich kenne es. Ich habe mal ein paar gelost. So der eine, der in YouTube mega viele Views hat. Der, wo so in Schnee oder so sind. Oder Ja, irgendwas. Dying God Coming into Human Flesh Ja, wahrscheinlich. genau. Also, ja. Ich muss ihm mal nochmal eine Chance geben. Ist so wie mit Zeal and Ardor, habe ich genau das gleiche Problem gehabt. Ich habe es nicht verstanden, bis es mal Klick gemacht hat, wo du mir mal Videos geschickt hast. Und das war letztens noch gewesen, wo ich nicht verstanden habe. Sleep Token ist, glaube ich, auch noch gewesen. Ein Sleep Token habe ich auch noch ein Weile gebraucht, um wirklich reinzukommen. Malevolence eigentlich auch. Ja. Aber ja, jetzt muss ich jetzt Celtic Frost nochmal eine Chance geben. Und das Unbedingt. Weil ich meine, es sind Legenden von der Schweiz. So. Ja, bis jetzt war niemand so gross gewesen wie die. Eben, ja. Ja. LO80 vielleicht Ja, so ich knapp. wollte sagen, Ja, LO80. also so knapp vielleicht, ja. DJ Bobo. Ja, schon, aber der ist Ah, außer der macht Konkurrenz. Kopf. Ja, jetzt gemeint von Metal. Also von nicht Metal hätte ich gesagt DJ Bobo.